أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah, der Allmächtige, akzeptiert die Reue und das Istighfar seines Dieners. Die Voraussetzung hierfür ist jedoch, dass es sich um wahre Reue handelt und nicht nur um leere Worte. Im Heiligen Koran sagt Allah dazu: Wahre Reue belohnt Allah mit Reichtum und Nachkommenschaft, und sie ist ein Mittel, um sich vor der Strafe Gottes zu schützen. Diejenigen, die Vergebung erbitten, erlangen dadurch die Gnade Allahs. An einer Stelle belohnt Allah diejenigen, die Istighfar praktizieren, großzügig. Sie hätten gewiss Allah sehr vergebend und barmherzig gefunden. Die Voraussetzung dafür ist, dass es sich um wahre Reue und Vergebung handelt. In einer Überlieferung berichtet Hazrat Anas radhiyallahu anhu, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, sagte: Derjenige, der wahrhaftig um Reue vor seinen Sünden bittet, gleicht einem, der niemals eine Sünde begangen hat. Wenn Allah einen Menschen liebt, dann kann niemand ihm Schaden zufügen. Das heißt, das Verlangen nach Sünden ihn nicht zum Übel verleiten kann. Und Allah selbst bewahrt ihn vor dem Resultat der Übel. Dann rezitierte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, den Vers: Allah liebt die sich Bekehrenden und liebt die sich Reinhaltenden. Es wurde gefragt: O Prophet Allahs, was ist das Anzeichen für Reue und Bekehrung? Wie erfahren wir es, dass es sich um wahre Reue handelt? Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, antwortete: Reue und Scham sind Zeichen von Bekehrung. Derjenige, der Reue zeigt, ist einerseits rein vor Sünden durch Scham und andererseits erlangt er dadurch die Liebe Allahs. Immer wieder erhält er Gottes Gnade. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt an einer Stelle bezüglich der Bedingungen wahrer Reue: Die erste Voraussetzung besteht darin, dass man sich von jeglichen bösen und teuflischen Gedanken befreit und sämtliche Gedanken an unheilvollen Genuss unterdrückt. Dies erfordert einen großen inneren Kampf, den der Mensch durchstehen muss, bevor er wahre Reue zeigen kann. Die zweite Bedingung ist, dass der Mensch echte Reue und Scham empfindet.
Er sollte sich bewusst sein, dass weltlicher Genuss nur von begrenzter Dauer ist. Mit dem Alter nimmt er stetig ab. Warum sollte der Mensch also auf ewig damit verbunden bleiben? Glücklich ist derjenige, der diese Wahrheit erkennt und wahre Reue zeigt. Wahrhafte Scham, wie sie vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, empfohlen wurde, ist von großer Bedeutung. Die dritte Bedingung ist, dass der Mensch die feste Überzeugung hat, dass er sich dem Bösen nicht einmal nähern wird. Das Ziel sollte nicht nur sein, sich nicht mehr dem Bösen zu nähern, sondern vielmehr sich höhere moralische Eigenschaften anzueignen. Das ist die Essenz wahrer Reue und echter Scham. Wenn dieser Zustand erreicht wird, dann findet Allah Gefallen an diesem Diener. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, erinnert uns immer wieder an Reue und Vergebung. Der Mensch begeht Fehler. Aber wenn diese Fehler immer wieder begangen werden, ziehen sie ihn nur tiefer in die Sünde. Daher müssen wir stets um Vergebung von Allah bitten und uns vor ihm beugen, um unsere Herzen zu reinigen. Wir sollten stets in Sorge sein, dass die Rechte Gottes und die Rechte der Menschen nicht verloren gehen. Wie ich gesagt habe, hat der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, seine Gemeinde immer wieder auf das Istighfar, Bitte um Vergebung, hingewiesen. Er war bekümmert diesbezüglich, dass er keinen Anlass ausgelassen hat, um auf diese Thematik hinzuweisen. In seinen Sitzungen und Schriften hat er, Friede sei auf ihm, mehrmals darauf hingewiesen. Es ist sehr wichtig für uns, dass wir die Schriften des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, die im Lichte der Gebote Allahs und des Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm stehen, vor Augen führen, uns danach richten, damit wir das Recht des Bad einhalten. Wenn wir keine reine Reformation in uns herbeiführen und unsere Aufmerksamkeit nicht auf das wahre Istighfar und Tauba wenden, dann bringt uns unser Anspruch der Reformation keinen Nutzen. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat sehr oft über das Tauba gesprochen. Einige Zitate werde ich vortragen. Was ist der Nutzen von Istighfar? Diesbezüglich sagte er, Friede sei auf ihm, und dass ihr Vergebung erfleht von eurem Herrn und euch dann zu ihm bekehrt. Denkt daran, dass dieser Umma zwei Dinge gewährt wurden. Eines, das Stärke verleiht und das andere, dass es ermöglicht, die erlangte Stärke praktisch umzusetzen. Um Stärke zu erlangen, muss man Istighfar, Vergebung bei Gott suchen, was auch als Istimdad, Unterstützung suchen oder Istianat, Hilfe suchen, beschrieben wird. Die Sufis haben geschrieben, dass so wie Keulen und Gewichte heben die Stärke und Kraft des Körpers erhöhen, so ist die Suche nach Vergebung von Gott ein spirituelles Gewicht, das die Seele stärkt und die Standhaftigkeit im Herzen entwickelt. Jemand, der Stärke entwickeln möchte, sollte Vergebung suchen oder Istighfar verrichten. Das Wort Rafr bedeutet bedecken oder unterdrücken. Und so versucht der Mensch durch Istighfar die Gefühle und Gedanken zu bedecken und zu unterdrücken, die zwischen ihm und Gott stehen. Daher ist der Zweck der Suche nach Vergebung von Gott zu erbitten, damit der Mensch die Giftstoffe überwinden kann, die ihn angreifen und zu zerstören versuchen, und damit er die Hindernisse auf dem Weg zur Erfüllung der Gebote Gottes, des Allmächtigen,
aus dem Weg räumen kann und damit er nach ihnen im praktischen Sinne handeln kann. Es sollte auch daran erinnert werden, dass Allah der Erhabene den Menschen mit zwei inneren Substanzen erschaffen hat. Zum einen mit einem Gift, das von Satan angeregt wird, und zum anderen mit einem Gegenmittel, das im Inneren liegt. Wenn eine Person arrogant und eingebildet wird und wenn er keine Unterstützung durch das Elixier sucht, dann ist ihm, das in ihm steckt, beginnen die ansteckenden Elemente des Menschen zu dominieren. Wenn jedoch der Mensch sich selbst als niedrig und unbedeutend betrachtet und eine innere Abhängigkeit von der Unterstützung Allahs, des Allmächtigen, spürt, entsteht eine fließende Quelle, durch die die Seele des Menschen schmilzt und zu fließen beginnt. Dies ist die eigentliche Bedeutung von Istighfar, um Vergebung bei Gott bitten. Oder mit anderen Worten, diese Kraft zu erlangen und das Gift, das in einem steckt, zu überwinden. Dies bedeutet also, dass man in der Anbetung standhaft bleiben sollte, indem man erstens dem Gesandten gehorcht und zweitens ständig Gott um Hilfe bittet. Natürlich muss man zunächst den Beistand des Herrn suchen, aber wenn man Kraft erhält, muss man sich dann an Gott wenden. Weiter schreibt er, Friede sei auf ihm: Es ist klar, dass der Mensch in seiner Natur äußerst schwach ist. Die unzähligen Gebote Allahs wirken wie eine Last auf ihn. Es liegt in seiner Natur, dass er aufgrund der Schwäche in der Lage dazu ist, einige Gebote Allahs nicht einhalten zu können. Manchmal wird er vom Nafs Amara überwältigt. Aufgrund seiner Schwäche hat er das Recht, dass er bei einem Fehltritt durch das Tauba und Istighfar, Allahs Barmherzigkeit, ihn von seiner Zerstörung schützt. Es ist eine Gewissheit, dass diese Hunderten von Geboten dem Menschen nicht auferlegt worden wären, wenn Gott nicht der Erhörer von Reue gewesen wäre. Dies beweist, dass Gott sich dem Menschen mit Gnade zuwendet und höchst vergebend ist. Reue bedeutet, dass man ein Laster mit dem Vorsatz ablegt, jener Untugend nicht wieder zu frönen, selbst wenn man ins Feuer geworfen würde. Das ist die Bedingung. So sollte Reue aussehen. Wenn der Mensch sich aufrichtig mit festem Entschluss Gott zuwendet, vergibt Gott, der wohltätig und barmherzig ist, jene bestimmte Sünde. Es ist eines der erhabenen göttlichen Attribute, dass Gott die Reue annimmt und einen Sünder vor dem Ruin errettet. Wenn der Mensch nicht die Hoffnung hätte, dass seine Reue angenommen wird, er könnte sich nicht von Sünde zurückhalten. Wenn keine Hoffnung besteht, dass die Reue akzeptiert wird, wird die Person weiterhin Sünden begehen. Viele Menschen fragen, was bringt die Reue, wenn die Strafe sowieso eintreten wird? Nein, wenn man vor der Stunde der Vergeltung Reue zeigt, errettet Allah den Menschen. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt weiter: Auch die Christen glauben an Reue, wobei ihnen dieselbige der Bedingung unterliegt, dass die bereuenden Personen dass die bereuende Person ein Christ sein muss. Der Islam legt keine Religionsangehörigkeit als Bedingung für die Reue fest. Außer die Sünde der Verleugnung von Gottes Buch und Gesandten kann die Reue der Anhänger eines jeden Glaubens angenommen werden. Es ist unmöglich, dass man durch Taten allein Erlösung erlangen kann. Es ist vielmehr die Wohltätigkeit Gottes, dass er die Reue einiger annimmt und anderen durch seine Gunst solche Kräfte verleiht, dass sie davor gefeit sind, zu sündigen. Eine Person begab sich in die Gesellschaft des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm. Er fragte den verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, welche Gebete er sprechen solle. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, antwortete: Sprich oft das Istighfar, Bittgebete um Vergebung. Ein Mensch hat nur zwei Zustände. Entweder er begeht keine Sünden oder Allah bewahrt ihn vor den schlimmen Folgen der Sünden. Daher sollte man beim Sprechen des Bittgebets um Vergebung beide Bedeutungen berücksichtigen. Dass man keine Sünde begeht und dass die schändlichen Folgen der Sünden nicht sichtbar werden. Möge Allah ihm vergeben
und möge er keine weiteren Sünden begehen. Während man das Istighfar spricht, sollte man dies vor Augen halten. Einerseits sollte man beten, dass Allah die vergangenen Sünden verschleiert, und andererseits sollte man Allah um Kraft bitten, vor zukünftigen Sünden zu schützen. Das Istighfar ist nicht nur mit bloßen Worten erfüllt, vielmehr sollte es aus tiefstem Herzen stammen und in den Gebeten auf eigener Sprache gesprochen sein. Dies ist sehr wichtig. Nur noch verbal um Vergebung zu bitten und zu schreiben, ich bitte Allah, meinen Herrn, um Vergebung, und nun werden keine Fehler mehr passieren. Das alles hat keinen Nutzen, solange nicht versucht wird zu beweisen, dass der Mensch nie wieder zu diesen Fehlern zurückkehren wird, die bereits begangen wurden. Einmal erklärte der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, die Bedeutung von Istighfar und sagte, die Bedeutung von Istighfar ist, dass offensichtlich keine Sünden nicht mehr begangen werden und die Energie, Sünden zu begehen, nicht zum Vorschein kommt. Dies ist auch die Wahrheit hinter dem Istighfar der Propheten. Obwohl sie sündlos sind, beten sie um Vergebung, damit diese Energie nicht zum Ausdruck kommt. Und für die Menschen hat Vergebung auch die Bedeutung, dass Gott sie vor den schändlichen Auswirkungen ihrer begangenen Verbrechen und Sünden bewahrt, ihnen ihre Sünden vergibt und sie vor zukünftigen Sünden schützt. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagte, auf jeden Fall ist es für den Menschen unerlässlich, dass er seine Zeit immer mit dem Sprechen des Istighfar verbringt. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagte, die Naturkatastrophen, sei es in Form von Hungersnöten oder in anderen Formen, bedeuten im Grunde, dass die Menschen ihre Zeit verstärkt mit der Bitte um Vergebung Istighfar verbringen sollten. Im heutigen In der heutigen Welt gibt es viele Konfliktsituationen. Auch unter diesen Umständen sollten wir Ahmadis verstärkt das Istighfar sprechen, um nicht nur die Welt, sondern auch uns selbst zu schützen. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagte, aber das Istighfar bedeutet nicht, dass man einfach nur verbal Astaghfirullah, Astaghfirullah, ich suche Vergebung bei Allah spricht. Tatsächlich ist der Mensch anderer Sprachen die Wahrheit verborgen geblieben. Tatsächlich ist den Menschen anderer Sprachen die Wahrheit verborgen geblieben. Die Menschen in arabischsprachigen Ländern verstanden solche Dinge sehr gut. Aber in unserem Land bleiben aufgrund der Fremdsprache viele Wahrheiten verborgen. Es gibt viele Menschen, die behaupten, sie hätten so oft um Vergebung gebeten, 100 oder 1000 Mal, das Tasbih gesprochen. Aber wenn man nach der Bedeutung und dem Sinn Istighfar fragt, folgt keine Antwort. Sie bleiben sprachlos. Der Mensch sollte aufrichtig im Herzen um Vergebung bitten, dass er nicht die Strafe für die Sünden und Vergehen, die er bereits begangen hat, erleiden muss. Und er sollte im Herzen ständig um Hilfe von Allah bitten, um vor zukünftigen Sünden bewahrt zu bleiben und die Kraft zu erhalten, gute Werke zu vollbringen. Er, Friede sei auf ihm, sagt, seid euch dessen wohl eingedenk, dass Worte allein keinen Nutzen bringen. Istighfar, das Bitten um Vergebung, kann auch in der eigenen Sprache erfolgen, dass Gott die vergangenen Sünden vergibt und vor künftigen Sünden bewahrt und befähigt, gute Taten zu vollbringen. Und genau dies ist wahres Istighfar. Es darf nicht Astaghfirullah, Astaghfirullah, ich bitte Allah um Vergebung immer und immer wieder zu sagen, während das Herz keinerlei Kenntnis davon hat. Seid euch dessen eingedenk, dass nur das, was aus dem Herzen kommt, Gott erreicht. Man sollte in der eigenen Sprache Bittgebete an Gott richten. Es wirkt sich auf das Herz aus. Die Zunge legt lediglich Zeugnis über das Herz ab. Wenn im Herzen Leidenschaft aufkommt und die Zunge ebenfalls mitwirkt, dann ist es ein guter Aspekt. Nur gesprochene Bittgebete, die nicht von Herzen auskommen, sind vergebens. Ja, Bittgebete, die von Herzen auskommen, sind wahre Gebete. Wenn vor dem Eintreffen eines Unheils ein Mensch in seinem Herzen immer und immer wieder zu Gott betet und um Vergebung bittet, so dann ist Gott barmherzig und gnädig. Das Unglück wendet sich ab. Aber wenn das Unheil bereits eingetroffen ist, wendet es sich nicht ab. Vor dem Eintreffen eines Unheils sollten Bittgebete gesprochen und viel um Vergebung gebetet werden.
Auf diese Weise beschützt Gott jemanden zum Zeitpunkt eines Unheils. Unsere Jamaat sollte Unterscheidungsmerkmale aufweisen. Wenn eine Person nach dem Bad keinen Unterschied aufzeigt, mit seiner Ehefrau den gleichen Umgang pflegt wie zuvor und mit seiner Familie und seinen Kindern genauso umgeht wie zuvor, dann ist es nichts Gutes. Wenn nach dem Bad das gleiche und unmoralische Verhalten oder der schlechte Umgang bestehen bleibt und der Zustand der gleiche bleibt wie zuvor, was ist dann der Sinn des Bads? Nach dem Bad sollte man sowohl für Fremde als auch für die eigenen Verwandten und Nachbarn mit einem solchen Beispiel vorangehen, dass sie ausrufen, dass er nun nicht mehr der gleiche ist wie zuvor. Und genau dies sollte das Resultat wahres Istighfar sein. Seid euch dessen wohl eingedenk, dass, wenn ihr im Reinen Taten vollbringt, mit Sicherheit auf anderen Einfluss gewinnen werdet. Wie groß war doch die Ausstrahlung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Einst kam in den Ungläubigen der Zweifel auf, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sie verfluchen wird. Daraufhin kamen alle Ungläubigen zusammen und baten ihn, nicht zu verfluchen. Eine wahrhaftige Person hat gewiss eine Ausstrahlung. Er sollte völlig im Reinen und um Gottes Willen gehandelt. Es sollte völlig im Reinen und um Gottes Willen gehandelt werden. Dann werdet ihr sicherlich an Einfluss und Ansehen gewinnen. Dann sagte der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, zu einem Anlass, sich vor Gott zu fürchten und Muttaki, eine gottesfürchtige Person zu werden, ist etwas Bemerkenswertes. Gott bewahrt auf diese Weise vor Tausenden von Katastrophen. Ohne den Schutz Gottes kann niemand sagen, dass er von einem Unheil nicht getroffen wird, und niemand sollte zufrieden sein. Katastrophen treten plötzlich auf. Was weiß schon jemand, was nachts geschehen wird? Es heißt, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, einst aufstand. Vorher hatte er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, stark geweint und sich dann an das Volk wendend gesagt: O Diener Allahs, fürchtet Gott. Unheil und Plagen hängen am Menschen wie Ameisen. Es gibt keinen anderen Weg, sie zu vermeiden, als sich in aufrichtiger Reue und Istighfar zu beschäftigen. Weiterhin sagt der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, Istighfar bedeutet, die Bedeutung von Istighfar ist, Allah um Schutz vor der Bestrafung für vergangene Verbrechen und Sünden zu bitten und ihn um Schutz vor dem Begehen künftiger Sünden zu bitten. Auch die Propheten haben um Vergebung gebeten, ebenso wie das Allgemeinvolk. Einige unwissende Priester haben Vorwürfe erhoben bezüglich dem Istighfar des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, antwortet darauf: Sie sagen, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, um Vergebung gebeten hat, was wiederum bedeutet, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, Gott bewahre, ein Sünder sei. Er, Friede sei auf ihm, sagt, und es heißt, dass durch das Istighfar des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erwiesen wird, dass er, Friede und Segen Allah sei auf ihm, ein Sündiger sei. Diese unwissenden Menschen verstehen nicht, dass Istighfar eine hohe Eigenschaft ist. Der Mensch ist so beschaffen, dass Schwäche und Schwachheit seine natürliche Veranlagung sind. Die Propheten sind sich dieser natürlichen Schwäche und menschlichen Unzulänglichkeit wohl bewusst. Folglich beten sie: O Allah, beschütze uns, so dass jene menschlichen Schwächen nicht zum Vorschein kommen. Die Quintessenz ist, dass die Kraft, die Gott besitzt, weder in einem Propheten noch in einem Heiligen oder Gesandten vorzufinden ist. Niemand kann behaupten, dass er aus eigener Kraft heraus sich vor Sünden beschützen kann. Kurzum, auch Propheten bedürfen Gottes Schutz. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, hat folglich, um das Aufzeigen, ein Diener Gottes zu sein, wie andere Propheten Gott um seinen Schutz gebeten. Es ist eine falsche Ansicht dieser Leute, was die Christen behaupten, dass Jesus, Friede sei auf ihm, nicht um Vergebung bat. Er, Friede sei auf ihm, sagt, es ist eine falsche Ansicht dieser Leute, dass Jesus nicht um Vergebung gebeten hat. Das ist eine Torheit und ihr Unverständnis, und sie verleumden Jesus, Friede sei auf ihm. In Anbetracht der Bibel wird es klar deutlich, dass Hazrat Jesus, Friede sei auf ihm, immer wieder seine Schwächen gestanden hat und um Vergebung gebeten hat. Er sagt, dann sagt mir doch, was die Bedeutung von Eli Eli Lema
Sachbatani ist. Wieso hat er nicht mein Vater, wieso hat er nicht mein Vater gerufen? In Hebräisch bedeutet El Gott. Die Bedeutung ist sicherlich, erbarme mir und sei mir gnädig und verlasse mich nicht in Hilflosigkeit, also beschütze mich. Er sagte, in Wahrheit liegt die Schwierigkeit darin, dass in Indien aufgrund der Vielfältigkeit der Sprache der wahre Sinn von Istighfar verloren gegangen ist und die Gebete als Mantra verstanden werden. Welch ein Gebet, welch ein Istighfar und welch eine Vergebung. Wenn man jemanden darauf hinweisen möchte, sage öfters das Istighfar auf, dann sagt er, dass er 100-mal oder 200-mal das Istighfar aufsagt. Aber wenn man dann die Bedeutung nachfragt, dann wissen sie nichts. Istighfar ist ein arabisches Wort, dessen Bedeutung die Bitte um Vergebung ist. O mein Herr, beschütze uns vor den negativen Folgen von unseren vorher begangenen Sünden, denn die Sünde ist ein Gift und hat sicherlich einen Einfluss. Und beschütze uns das nächste Mal so, dass wir keine Sünde mehr begehen. Nur mit bloßem Sprechen wird der Sinn nicht erreicht. Weiter sagt er, Friede sei auf ihm, Tauba bedeutet, sich vor einer schlechten Tat schämen und wiederkehren. Tauba und Reue ist keine schlechte Sache, sondern es ist geschrieben. Der Bekehrende wird sehr geliebt von Allah. Allahs Name ist auch Tawwab. Das bedeutet, dass wenn der Mensch sich für seine schlechten Taten schämt und verspricht, sich von diesen schlechten Taten fernzuhalten, dann wird auch Allah mit seiner Gnade wiederkehren. So kommt es in einem Hadith vor, dass wenn ein Mensch eine Handspanne zu Gott kommt, wird Gott eine Handbreite zu ihm kommen. Wenn ein Mensch läuft, dann rennt Gott. Wenn der Mensch sich auf Gott konzentriert, dann wird Allah auch mit Gnade und Segen und Vergebung ihn unendlich segnen. Aber wenn er sich von Gott abwendet, was soll das dann Gott kümmern? Die Wahrheit über Istighfar ansprechend sagt er, Friede sei auf ihm. Man sollte wissen, dass der Koran 2 Namen von Allah vorgestellt hat, Al-Hayy und Al-Qayyum. Al-Hayy bedeutet, dass Gott lebendig ist und den anderen Leben schenkt. Und Al-Qayyum, der Selbstbestehende und der wahre Grund, dass andere bestehen. Jedes sichtbare und verborgene Lebewesen ist von diesen 2 Eigenschaften abhängig. So möchte Al-Hayy, dass er angebetet wird, wie seine Manifestation in der Surah Al-Fatiha in Iyyaka na'budu ist. Und Al-Qayyum möchte, dass man von ihm Unterstützung bittet. Das wird von Iyyaka nasta'in dargestellt. Der Begriff Al-Hayy verlangt deshalb den Gottesdienst. Da Gott das Leben gewährt hat, er hat nach der Erschaffung nicht jeden auf sich selbst belassen. So wie ein Mensch, der ein Haus oder Gebäude baut und nachdem er stirbt, wird das Gebäude keinen Schaden erleiden. Der Mensch jedoch ist jederzeit von Gott abhängig. Daher ist es notwendig, dass stets von Gott Kraft erbittet wird. Genau dies ist das Istighfar. Dies ist das wahre Wesen des Istighfar. Dann wurde es für jene erweitert, die Sünden begehen und dass sie von den üblen Konsequenzen der Sünden geschützt bleiben. Wenn auch keine Sünde begangen wurde, ist für das Leben das Istighfar notwendig. Es ist notwendig, um unter dem Schutz von Allah zu bleiben. Das Wichtige ist jedoch, dass man vor menschlichen Schwächen geschützt bleibt. Jemand, der die Notwendigkeit von Istighfar nicht versteht, ist ein sittenloser Atheist. Weiter führt er, Friede sei auf ihm, an einer Stelle aus: Die Sünde ist ein solches Gift, welches im Blut vermischt ist. Die Heilung ist nur durch das Istighfar möglich. Was ist Istighfar? Genau dies, dass Allah vor den üblen Konsequenzen der Sünden schützt, die bereits begangen wurden, und vor jene, die noch nicht begangen. Ebenfalls für jene, die in der Kraft des Menschen enthalten sind. Sie sollen sich überhaupt nicht zeigen bzw. begangen werden. Sie sollen im Inneren verbrennen und zu Staub werden. Dies ist eine sehr furchterregende Zeit. Daher sollte man stets in Reue und Istighfar beschäftigt bleiben. Die Zeit, in der wir leben, ist eine sehr gefährliche Zeit. Man sollte stets in Reue und Istighfar beschäftigt bleiben, über sich selbst reflektieren. Alle religiösen Menschen bzw. jene, die an verschiedene Religionen und Bücher glauben, sind davon überzeugt, dass durch Sadaqat und das Spenden Katastrophen abgewendet werden können. Dies soll vor der Strafe geschehen. Doch wenn die Strafe kommt, dann lässt sie sich keineswegs abwenden. Daher solltet ihr stets das Istighfar tätigen und Reue zeigen, damit ihr selbst nicht an der Reihe seid und Allah euch stets beschützt. Im Hinblick auf die aktuellen Zustände der Welt sollten wir vermehrt das Istighfar vollziehen. Wie ich bereits zuvor erwähnte, möge Allah, der Erhabene, uns vor jeglichen Unruhen und Katastrophen beschützen. Amin. In der weiteren Erläuterung von Reue sagt er, Friede sei auf ihm, an einer Stelle: Es möge in Erinnerung bleiben, dass das Verneinen der Reue und Vergebung das Tor zum menschlichen Fortschritt schließt.
Jener, der die Wahrheit, die Reue verneint, verschließt das Tor zu jeglichen Fortschritten. Denn es ist jedem eine klare und eindeutige Angelegenheit, dass der Mensch in seinem Wesen nicht vollkommen ist. Das heißt, er ist in seinem Wesen überhaupt nicht vollkommen, sondern er bedarf der Vervollkommnung, gleich seinem äußerlichen Zustand, in den er geboren wird, erweitert er langsam seinen Wissensstand. Er wird nicht als ein belesener Gelehrter geboren. Wenn er gleichsam geboren wird und ein Bewusstsein entwickelt, befindet er sich in einer niederen moralischen Verfassung. Beachtet, jemand, also die Zustände neugeborener Kinder, so wird ihm eindeutig ersichtlich, dass ein Großteil der Kinder danach trachtet, bei jeglicher kleinen Auseinandersetzung das andere Kind zu schlagen. Kinder streiten sich manchmal. Oft entwickelt sich in ihnen die Eigenschaft, bei jeder Kleinigkeit zu lügen oder andere Kinder zu beschimpfen. Manch andere fallen der Gewohnheit des Stehlens, der Lästerei, des Neids und Grolls anheim. Sobald dann der Rausch der Jugend in Wallung gerät, verfallen sie dem Nafs Amara. Oft werden solche unlauteren und unbeschreiblich verwerflichen Taten von ihnen begangen, die zur öffentlichen Sünde und Übertritt zählen. Zusammengefasst, für einen Großteil der Menschen ist der erste Teil des Lebens ein verwerflicher. Das Umfeld und die Gesellschaft verleitet sie zum Übel. Wenn ein glückseliger Mensch dann aus dem ersten Teil des Lebens hinaustritt, wendet er sich seinem Gott zu. Wenn ein gut veranlagter Mensch beobachtet, dass sich auf der Welt das Übel verbreitet hat, wendet sich seine Aufmerksamkeit Gott, dem Erhabenen, zu. Was ist das Resultat dieser Zuwendung? Durch wahrhaftige Reue wendet er sich von verwerflichen Taten ab. Dann nimmt er sich der Reue an. Sodann sorgt er sich um die Reinigung seiner Natur. Das sind übliche Umstände des menschlichen Lebens, die die Menschen durchleben müssen. Daraus wird ersichtlich, wenn es wahr sein sollte, dass Reue nicht erhört wird, ist es eindeutig erwiesen, dass Gott überhaupt nicht beabsichtigt, jemanden Erlösung zu gewähren. Zu einem Anlass erwähnte er, Friede sei auf ihm, als einige Menschen zusammenkamen, die das Bett abgelegt hatten. Eine Zusammenkunft fand also statt. Er erteilte ihnen folgende Weisheit. Es ist die Absicht Gottes, des Erhabenen, dass der Mensch eine reine Torba vollzieht und betet, dass ihm keine Sünden unterlaufen. Er möge weder im Jenseits in Ungnade fallen, noch im Diesseits. Es möge eine solche Torba eine Reue sein, auf das weder im Diesseits Enttäuschung bevorsteht und noch nach dem Ableben. Bis der Mensch das Gespräch nicht nach einer Erkenntnis aufnimmt und keine Demut in ihm ist, gelangt die Angelegenheit nicht zu Gott. Die Sufis haben geschrieben, dass wenn 40 Tage vergehen und nicht der Bedarf besteht, auf dem Weg Gottes zu weinen, verhärtet sich das Herz. Die Ablösung für das Erhärten des Herzens ist also eben dies, dass der Mensch Tränen vergießt. Dafür gibt es Auslöser. Wenn der Mensch einen Blick darauf wirft, was er geschaffen hat und was der Zustand seines Alters ist, ebenso das weitere Vergangene. Er möge einen Blick auf die vergangenen Umstände werfen, darunter sind auch einige leidvolle Umstände. Sodann wandelt sich sein Herz zu bebeben und zu schaudern. Ein jener, der den Anspruch erhebt, frei von Sünde zu sein, lügt. Wo immer Leben vorhanden ist, finden sich auch Ameisen. Ebenso haften die Bedürfnisse des Selbst an. Wie kann davon Erlösung erlangt werden? Sei es nicht um die Hand der Gnade und Barmherzigkeit Gottes, kann sich der Mensch nicht vor Sünden schützen. Weder ein Prophet noch ein Heiliger, noch ist es ein lobenswerter Zustand für ihn, zu sprechen, mir unterläuft keine Sünde. Stattdessen erflehten sie stets Gottes Gnade. Die Bedeutung des Istighfar der Propheten ist es, dass die Hand der Gnade Gottes sie bedeckt. Würde der Mensch stattdessen seinem Selbst überlassen, so könnte er keinesfalls unschuldig und bewahrt bleiben. Allahumma ba'adni, baini, wa baina, hataya und weitere Gebete geben diese Bedeutung des Istighfar wieder. Das Geheimnis der Dienerschaft ist es, dass der Mensch sich in die Zuflucht Gottes begibt. Ein jener, der sich nach der Zuflucht Gottes sehnt, ist eitel und hochmütig. Wer sich nicht nach der Zuflucht Gottes sehnt, ist eitel und hochmütig. Jemand fragte ihn, Friede sei auf ihm, einst, wie Leidenschaft und Inbrunst in der Anbetung Gottes entstehen. Auch heute fragen die Leute viele Fragen. Er, Friede sei auf ihm, sagte,
Rechtschaffene Taten sowie Leidenschaft und Inbrunst in Gebeten können nicht aus sich selbst heraus sein. Es wird durch die Gnade und Befähigung Gottes gewährt. Dazu ist es erforderlich, dass der Mensch nicht zaudert und darin fortfährt, Gott um seine Gnade und Befähigung anzubeten. Auch die Leidenschaft und Inbrunst in der Anbetung möge er von Gott erflehen. Er möge in diesem Gebet nicht ermüden. Wenn der Mensch sich mit dieser Standhaftigkeit in diesen Gebeten vertieft, so erschafft Gott, der Erhabene, durch seine Gnade jenen Umstand, für den in seinem Herzen eine Unruhe und Rastlosigkeit zu finden ist. Ist eine Unruhe und Rastlosigkeit für das Erlangen von Leidenschaft und Inbrunst in der Anbetung zu finden, so fahrt in Beständigkeit fort und jener Zustand wird geschaffen, das heißt, eine Leidenschaft und Inbrunst und Süße in der Anbetung entsteht. Aber wenn eine Person sich nicht anstrengt, sie nicht versucht hat und keine Mühe auf sich genommen hat und sie denkt, dass sie alles durch ein bloßes Pusten hinbekommt, so ist das nicht die Art und Praxis von Allah. Wer Allah auf diese Art prüft, so spottet dieser über Allah und wird vernichtet werden. So vergesset nicht, dass das Herz in der Hand von Allah ruht. Wenn nicht sein Segen vorhanden ist, dann wird diese Person schon am nächsten Tag zu einem Christen werden oder dass es sich in einer anderen unreligiösen Sache vertieft. Daher solltet ihr alle um seinen Segen beten und verlangt nach seiner Unterstützung, damit er euch auf dem geraden Weg behält. Wer sich von Allah unabhängig erklärt, so wird dieser zu einem Satan. Dafür ist es wichtig, dass der Mensch das Istighfar macht, damit nicht das Gift und der Eifer nicht entsteht, welches den Menschen tötet. So ist das Istighfar sehr wichtig, um den Rang der Gebete zu erlangen. Dann erklärt er, was der Weg ist. Was ist der Weg, um sich vor der Strafe Allahs zu schützen? So sagt er, man soll Reue und Istighfar machen. Das ist der Weg. Was kann der Mensch schon ohne Tauba und Istighfar machen? Alle Propheten haben dies gesagt. Wenn ihr Reue zeigt und Istighfar macht, so wird Gott euch vergeben. Deshalb betet und verlangt von Gott Hilfe, um euch von der Sünde zu befreien. Und betet um Vergebung für die vorigen Sünden. Und macht das Istighfar immer wieder, damit die Kraft der Sünde, die der Mensch in sich trägt, nicht zum Vorschein kommt. So findet sich in der Natur des Menschen zwei Kräfte. Zum einen das Erbringen von guten Werken und die Kraft, Gutes zu tun, und zum anderen die Kräfte, sündhafte Taten zu begehen. Und solch eine Kraft zurückzuhalten, ist die Aufgabe Allahs. Und diese Kraft ist so in dem Menschen, wie es im Stein die Kraft zum Feuer ist. Dann sagt er, und dass ihr um Vergebung erfleht von eurem Herrn und euch dann zu ihm bekehrt, so wurde dieser Gefolgschaftszeit Kräfte gegeben. Zum einen, um Kraft zu erlangen, macht das Istighfar, und zweitens, um die erlangte Kraft zu zeigen, sollt ihr Reue zeigen und euch zu ihm, Gott, wenden. Um Kraft zu erlangen ist das Istighfar. In anderen Worten nennt man es das Verlangen nach der Kraft und das Verlangen nach der Unterstützung. So haben die Sufis geschrieben, wie man durch das Heben und Kreisen von Gewichten körperliche Kraft erlangt. So ist das spirituelle Hebegewicht das Istighfar. Dadurch erlangt die Seele eine Kraft und das Herz bekommt dadurch Stärke, welche Kraft man also Istighfar nennt. Er sagte, dass das Tor der Segnungen und der Gnade Allahs niemals geschlossen ist. Wenn der Mensch mit wahrem Herzen und Aufrichtigkeit Reue zeigt, so ist dann Gott vergebend und barmherzig und er akzeptiert die Reue. Dann zu denken, welchen sündigen Menschen wird Gott schon vergeben. Das ist eine Beleidigung Gottes und Respektlosigkeit. Denn die Schätze seiner Barmherzigkeit sind weit und unendlich. Seine Tore sind nie verschlossen. Es ist nicht wie die Arbeit oder die Stellenangebote der Briten, dass man denkt, es gibt so viele Gebildete, wie soll ich da eine Arbeitsstelle finden? Alle, die zu Allah gelangen, werden höchste Ränge erlangen. Das ist ein festes Versprechen. Der Mensch ist sehr unglücklich und unglückselig, der keine Hoffnung auf Allah hat und dass seine Zeit des Hinwegnehmen der Seele in einem Zustand der Unachtsamkeit über ihn kommt. Auch wenn das Tor geschlossen ist. Wenn dann die Zeit des Sterbens gekommen ist, dann nicht mehr. Dann sagt er, Reue heißt im Lexikon der Araber, sich zurückzukehren.
Deshalb heißt auch Allah im Heiligen Koran Tawwab, also einer, der sich oft zurückwendende. Das bedeutet, wenn der Mensch sich von den Sünden befreit, mit aufrichtigem Herz sich zu Allah wendet, so wendet Allah sich noch mehr zu ihm zurück. Und diese Sache ist ganz nach dem Naturgesetz. Wenn Allah schon die Sache in der Natur des Menschen gelegt hat, dass ein Mensch mit wahrem Herzen sich dem anderen Menschen zuwendet, so wird auch sein Herz weich für ihn. Wie kann dann wie kann der Verstand diese Sache akzeptieren? Dass der Mensch zwar mit aufrichtigem Herzen sich zu Allah wendet, aber Gott sich nicht zu ihm wendet. Und dass dann Gott, der sehr edel und barmherzig ist, so wendet er sich mehr als der Diener zu ihm. Deshalb ist im Heiligen Koran der Name, so wie ich es geschrieben habe, Tawwab, der viel Reue akzeptierende. Die Reue des Menschen zeigt sich mit Scham, Reuegefühl, Unterwürfigkeit, und die Reue von Gott ist mit Barmherzigkeit und Vergebung. Wenn die Barmherzigkeit nicht von den Eigenschaften Gottes wäre, so kann keiner Freiheit erlangen. Trauer darüber, dass die Menschen nicht auf die Eigenschaften Gottes geachtet haben und alle Basis und Handeln auf ihr eigenes Wesen beschränkt. Aber der Gott, der ohne das Wirken von jemandem tausende Gaben auf dieser Welt geschaffen hat, kann es denn seine Eigenschaft sein, dass der schwache Mensch in seiner Unwissenheit sich ihm zuwendet und sich auch so zu ihm wendet, als würde er sterben, und er den ersten unreinen Umhang von seinem Körper löst und in seiner Flamme der Liebe verbrennt, und dass Gott dann unbarmherzig sich nicht zu ihm wendet. Ist das etwas, das Naturgesetz von Gott? Wer so etwas sagt, der sei von Allah verflucht. Auf einen deutlichen Wandel im eigenen Leben herbeizuführen, aufmerksam machen, sagt er, Friede sei auf ihm, merkt euch gut. Allah zu verlassen und auf Heilmittel und Taktiken zu vertrauen, ist Torheit. Bringt in eurem Leben einen solchen Wandel hervor, dass man zu merken bekommt, dass es das neue Leben, ein Leben der Reue ist. Wiederholt das Istighfar viel. Diejenigen, die wegen der Fülle an weltlichen Beschäftigungen keine Gelegenheit haben, diese sollten sich am allermeisten fürchten. Jene, die sagen, dass sie aufgrund weltlicher Beschäftigung nur sehr wenig Zeit haben, sie sollten sich sehr fürchten. Menschen, die angestellt sind, passiert es öfter, dass sie die Rechte Gottes nicht erfüllen können. Deswegen ist es in Zuständen der Unbeholfenheit erlaubt, die Gebete Suhr und Asr und das Maghrib und Isha-Gebet zusammen zu verrichten. Wenn man sehr gezwungen ist, dann kann man die Gebete zusammen verrichten. Doch richtig ist es, dass die Gebete zu ihrer jeweiligen Zeit verrichtet werden. Er, Friede sei auf ihm, sagt, ich weiß auch, dass wenn Arbeitgeber um Erlaubnis für die Verrichtung der Gebete gebeten werden, die diese erteilen. Er, Friede sei auf ihm, sagte zu Angestellten, dass wenn man Vorgesetzte, die selbst auch keine Muslime sind, darum bittet, dann erlauben sie, das Gebet zu verrichten. Für das Fallenlassen vom Gebet gibt es keine adäquate Ausrede, außer der Schwäche des eigenen Egos. Übt kein Unrecht und keinen Zwang in den Rechten Allahs und den Rechten der Schöpfung. Erfüllt die euch zugeschriebenen Pflichten mit Ehrlichkeit. Das heißt, man hat erst nach dem dann Nutzen von Vergebungssuche und Reue, wenn man die grundlegenden Gebote sich vorhaltend diese richtig befolgt, man in der Darbringung der Gebete regelmäßig ist und man die Rechte Allahs und der Schöpfung richtig erfüllt. Er, Friede sei auf ihm, sagt, also steht auf und zeigt Reue und stellt euren Herrn durch rechtschaffene Taten zufrieden und merkt euch, dass die Strafe für glaubenbezogene Fehler erst nach dem Tod geben wird und dass das Urteil, ob man ein Hindu oder Christ oder ein Muslim ist, am Tage der Auferstehung stattfinden wird. Doch die Person, die die Grenzen in Ungerechtigkeit und Feindschaft und Sünde und Untugend überschreitet, wird an diesem Ort seine Strafe erhalten. Dann kann er auf keiner Weise vor der Strafe Allahs fliehen. Also stellt euren Gott schnell zufrieden. Er ist außergewöhnlich gütig. Durch die plötzlich auftretende, erweichende Reue kann er die Sünden von 70 Jahren vergeben. So sagt nicht, dass Reue nicht erhört wird. Gedenket, dass ihr niemals durch eure Taten errettet werdet. Es ist immer die Gnade, die rettet und nicht die Taten. Deshalb werft euch vor Allah, dem Allmächtigen, nieder und bittet ihn stetig um seine Gnade und Vergebung. Weiterhin sagt er, Friede sei auf ihm, O gnädiger und barmherziger Gott, gewähre uns allen deine Gnade, denn wir sind deine Diener und haben uns auf deiner Schwelle niedergeworfen. Amin. Möge Allah, der Allmächtige, uns zu Erben des Gebets vom verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, machen und mögen wir die Thematik der Reue tatsächlich verstehend um Vergebung und Reue beten. Nun werde ich einige Verstorbene erwähnen und im Anschluss deren Totengebete anleiten.
Die erste Erwähnung ist von Frau Ansaberum, Tochter von Hazrat Mir Muhammad Ishaq Radiallahu Anhu. Vor einigen Tagen ist sie im Alter von 93 Jahren verstorben. Wahrlich Allahs sind wir und zu ihm kehren wir heim. Durch die Gnade Allahs des Allmächtigen war sie Musia, sie ist in Qadian geboren. Hazrat Mir Nasir Nawab Sahib Radiallahu Anhu war ein Großvater väterlicherseits. Ihre Mutter hieß Hazrat Saleh Begum Sahib Radiallahu Anhu, Tochter von Mansur Muhammad Sahib. Die Grundbildung erhielt sie von Qadian. Allah der Allmächtige gewährte ihr 2 Söhne und eine Tochter. Sie wurde mit dem verstorbenen Ghazi Shaukat Sahib verheiratet. Amir Muhammad Ahmad Nasir Sahib aus Rabwa schreibt in Bezug auf seine Schwester, sie war von äußerst simplem Gemüts, vollständig gutherzig und frei von Boshaftigkeit. Vor ihrer Heirat kümmerte sich unsere Schwester um die ganze Familie. Er sagt, als in den Anfangstagen von Rabwa keine Elektrizität vorhanden war und es sehr warm wurde und wir in Häusern aus Sandsteinen lebten, versammelten wir uns in einem Zimmer, um uns vor der Hitze zu schützen. Dort hing ein großer Fächelwedel mit Rüchen von der Decke. Dieser bewegte sich, indem man am Seil zog. Ohne eine Aufforderung zog sie für unser Wohlergehen durchgehend von draußen am Seil, damit wir in Ruhe schlafen konnten. Mit einer selbstlosen Leidenschaft diente sie allen. Ihre Kinder schreiben, unsere Mutter war eine äußerst aufrichtige Ahmadi-Muslima. Sie erfüllte all ihre Pflichten und Rechte als Ehefrau. Sie war eine sehr bescheidene und liebende Persönlichkeit. Die wichtigen und bedeutenden Begebenheiten des heiligen Propheten, Friede und Segen Allahs seien auf ihm, seiner Khulafa, Gefährten, erzählte sie in einer sehr einfachen Sprache. Die historischen Ereignisse der Jamaat, die Begebenheiten vom verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, und seiner Friede sei auf ihm, Khulafa und Gefährten, stellte sie auch sehr verständlich dar. Für gewöhnlich gab sie den Leuten und den Kindern die Anweisung, standhaft am Glauben zu sein und ein würdevolles Leben zu leben. Auf der Jamaati-Ebene war sie ein sehr aktives Mitglied. Ihre allergrößte Besonderheit war ihr Sanftmut für die Menschheit. Sie hatte auch eine große Leidenschaft für das Tabligh. Selbst am Terminal des Flughafens lud sie alle, einschließlich den Piloten der Fluglinie, zum Islam ein. Ihre Verhaltensweise beinhaltete Schönheit und Simplizität. Ihre Sprechweise war auch sehr lobenswert. Ihre Nichte, Frau Abdul Gaifi Saiba, sagt, sie ist nie von ihrer Grunderziehung, die sie von ihren Eltern hatte, abgewichen. Sie hat eine solche Leidenschaft für den Dienst am Glauben, dass sie in einer Stadt wie New York extra zur Moschee ging, um diese zu säubern. Leute berichten, dass sie, solange sie noch die Kraft dazu hatte, beim Einkaufen den Mitmenschen entsprechend ihrer Sprachfähigkeiten und Verständnis vom Islam predigte. Für Arme und Hilfsbedürftige herrschte in ihrem Herzen ein Sturm von Mitgefühl und Liebe. Möge Allah der Allmächtige auch ihre Kinder dazu befähigen, ihre Wohltaten fortzuführen, ihr vergeben und gnädig zu sein und ihre Ränge erhöhen. Das zweite Totengebet ist von der ehrenwerten Frau Bushra Hakim Saiba aus Sialkot. Auch sie ist in den vergangenen Tagen verstorben. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sie wurde 1955 in Batal im Distrikt Sialkot geboren. Die Verstorbene war fromm, gottesfürchtig, verrichtete stets die Gebete und das Fasten und war eine aufrichtige Frau. Gastfreundschaft, Fürsorge von Bedürftigen und die Liebe zum Khilafat waren ihre herausragenden Eigenschaften. Sie respektierte Waqf Zindagi sehr. Zu den Hinterbliebenen gehören neben dem Ehemann 3 Töchter und ein Sohn. Ihr Sohn, Herr Babar Shehzad Sahib, ist Missionar in der Gemeinde und dient aktuell in Sierra Leone. Aufgrund seiner dortigen Tätigkeit konnte er auch nicht am Totengebet seiner Mutter teilnehmen. Murabi Babar Shehzad Sahib schreibt, ich wurde in die Jamia eingeschrieben, worauf sie sich sehr freute. Sie fragte mich, welche Fragen mir gestellt wurden. Er antwortete, in der Jamia wurde ich gefragt, wer der Versorger der Eltern sein würde, wenn ich als einziger Sohn mein Leben dem Glauben widme. Er sagt, ich habe geantwortet, was ich antworten wollte, doch meine Mutter sagt, dies hörend, wenn ich 7 Söhne hätte, dann hätte ich alle dem Glauben gewidmet. Er sagt, in ihren letzten Tagen, als sie im Krankenhaus war, rief ich sie an und fragte, wie es ihr gehe. Trotz ihres starken Leidens sagte sie, dass es ihr gut gehe und sie entsprechend der Anweisung des Arztes alles esse und trinke. Gleichzeitig sagte sie aber auch, dass wenn ihr etwas zustoßen sollte, ich mir keine Sorgen machen solle. Ich soll in Afrika dort, wo ich bin, bleiben. Auch die Kinder sollte ich nicht beunruhigen. Ich bin Waqf Zindagi, weshalb ich geduldig sein sollte. Er sagt, dies waren die letzten Worte meiner Mutter. Sie kümmerte sich um Arme, Bedürftige und Witwen. Sie unterstützte sie finanziell.
Immer wenn die Getreide- und Reisernte kam, teilte sie diese an mehrere Parteien auf. Möge Allah der Allmächtige vergeben und gnädig sein. Möge er auch ihren Kindern Trost spenden. Die dritte Erwähnung ist von Frau Nusrat Jahan Saiba, Ehefrau von Chaudhry Muhammad Akhtar Saiba aus Australien. Auch sie verstarb in den vergangenen Tagen im Alter von 87 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Ihr Opa väterlicherseits, Hazrat Babu Muhammad Afzal Ojalvi Raziallahu Anhu, war der Gefährte des weißen Messias, Friede sei auf ihm. Unter seiner Raziallahu Anhu Aufsicht fand ihre Erziehung statt. Sie erlitt eine Hirnblutung und war daher die letzten 16 Jahre bettlägerig. Ihr Sohn Sahid und ihre Schwiegertochter haben sich besonders um sie gekümmert. Die Schwiegertochter sagt, in ihrem aktiven Leben hat sie mich immer wie eine Tochter behandelt und war keine Schwiegermutter für mich. Sie war beständig im Gebet, Fasten und Tahajjud. Ihre Gebete verrichtete sie mit besonderer Hingabe. Sie hatte einen gesonderten Platz für das Beten im Haus eingerichtet. Als in der Mubarak-Moschee Dars stattfand, ging sie dort zu Fuß hin, um dort das Dars zu hören. Im letzten Drittel des Ramadan ging sie sogar für das Tarawih-Gebet hin. Sie hatte eine besondere Bindung zum Khilafat. Ihr Ehemann war Meister am Bahnhof. Egal, wo er gesandt wurde, veranstaltete sie Klassen, um den Kindern den heiligen Koran zu lernen. Als dieses Projekt in Rabwa begann, organisierte sie ebenfalls Klassen, um den heiligen Koran zu lehren. Neben ihrem Mann gehören zu den Hinterbliebenen 3 Söhne und 3 Töchter. Ihr jüngster Sohn, Herr Hafiz Rashid Javed Saib, ist Nazim des Darul Qaza in Rabwa und Waqf Zindagi. Möge Allah der Allmächtige ihr vergeben und ihr vergeben und barmherzig sein und ihre Kinder dazu befähigen, ihre Tugenden fortzuführen. Die 4. Erwähnung ist von Herrn Nasser Ahmed Qureshi aus Amerika. Er verstarb vor ein paar Tagen im Alter von 88 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er war der Ehemann von Frau Amtul Bari Nasser Saiba. Sie war eine lange Zeit in der Lajna Imaila Karachi als Sekretärin Irshad tätig. Zu den Hinterbliebenen gehören neben seiner Frau 2 Söhne und 3 Töchter. Sein Enkelkind seitens seiner Tochter, Herr Waqas Khurshid, ist Murabi und ein Enkel seitens seines Sohnes befindet sich in der Jamia Ahmadiyya Kanada in der Ausbildung. Sein Vater hieß Herr Mohammed Shamsuddin Baghaluri Saib. In seiner Familie kam die Ahmadiyya 1913, als der ehrenwerte Herr Maulvi Abdul Majid Saib, Vater von Hazrat Sayyida Zara Begum Saiba, Ehefrau des 2. Khalifen Raziallahu Anhu, in diesem Gebiet eine Jalsa veranstaltete und Beweise über die Wahrhaftigkeit des weißen Messias, Friede sei auf ihm, vorstellte. Sein Vater war sehr beeindruckt und ging auf die Bühne, um ihn zu treffen. Er erhielt Literatur, deren Lektüre in ihm einen Eifer für die Ahmadiyyat erzeugte. Er betete, Allah der Allmächtige zeigte ihm in einem Traum das gesegnete Gesicht des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, und weitere erfreuliche Träume. Infolgedessen schrieb er dem 1. Khalifen Raziallahu Anhu einen Brief für das Bad, so gehörte er zu den ersten Ahmadis von Bhagalpur. Aufgrund extremer Feindlichkeit wanderte er mit seiner Ehefrau und seinen Kindern nach Qadian aus, wo er in seiner Treue und Liebe stetig fortschritt. Er hatte auch in Qadian Kinder nach Er hatte auch die Ehre, als Fahrer des 2. Khalifen Raziallahu Anhu tätig zu sein. Herr Nasir Qureshi Saib wurde in Qadian geboren. Nach der Aufteilung ließ er sich in Karachi nieder, wo er auch seine Bildung erlangte. Trotz schwerer Zeiten ging er mit großer Mühe und Hingabe seiner Bildung nach und erlangte später den BA in Elektrotechnik. Danach arbeitete er im Amt für Telefonie. Hier erreichte er die Position des Generaldirektors. Er ging mit dem Ruf eines äußerst fleißigen und aufrichtigen Vorgesetzten in den Ruhestand. Er war in der Jamaat Ahmadiyya Karachi im Halqa Nizamabad als Sadr Halqa tätig. Wo immer er lebte, auch an anderen Orten, diente er als Präsident der Halqa. Möge Allah ihm vergeben und gnädig sein. Seine Ehefrau Amtul Bari Saiba schreibt, ich erlebte ihn immer als beständig im Gebet und Fasten. Sein Herz hing immer an der Moschee. Er war ein verantwortungsvoller Ehemann, der sich um die Erziehung seiner Kinder kümmerte. Er half Bedürftigen, er liebte das Khilafat sehr. Er hatte eine saubere, direkte und wahre Redensweise. Und durch die Gnade Allahs war er ein Musi. Möge Allah, der Allmächtige, auch seinen Kindern dazu befähigen, seine rechtschaffenen Taten weiterzuführen.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر